अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज मैं हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के निशानात के हवाले से कुछ ज़िक्र करूँगा। Heute werde ich निशानात के बारे में आपने über die Zeichen des verheißenen Messias al-Islam sprechen und vor allem darüber, was er über diese Zeichen geschrieben hat. Eine prinzipielle Sache, die der verheißene Messias al-Islam ganz eindeutig gesagt hat, lautet, dass der eigentliche Sinn der Zeichen, die offenbart wurden und auch in Zukunft offenbart werden, ihr eigentlicher Sinn besteht darin, dass in dieser Ära Allah durch den verheißenen Messias die Wahrheit des Islam zeigen möchte und den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam der ganzen Welt offenbaren möchte. Diese Zeichen sind zum einen dazu da, dass sie die Nicht-Muslime ihre Argumente besiegen und zum anderen auch eine Wahrhaftigkeit, ein Zeichen der Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias sind, dass er der von Gott bestimmte Messias ist, der geschickt wurde, um die Wahrheit des Islam zu zeigen. Ich werde nun ein Zitat aus Barahin Ahmadiyya vortragen, aus dem hervorgeht, was der Sinn und Zweck dieser Zeichen ist. Der verheißene Messias der Islam sagt, diese ganze Vorbereitung wurde getroffen, um Leuten, die wirklich die Wahrheit erfahren möchten, mit eindeutigen Zeichen wissen, dass jegliche Segnungen und jegliches Licht im Islam vorhanden ist und damit diejenigen, die in dieser Zeit geboren worden sind, über die Entscheidung Gottes Bescheid wissen und jeder gerechte Mensch weiß, dass er nicht sich mit der Dunkelheit anfreunden kann und mit dem Licht anfeinden kann und den Rang des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam missachten kann. Solche Leute sind es, die schlimme Wörter in den Mund legen und schlimme Beschuldigungen aussprechen und aufgrund ihrer Krankheit und ihres fehlenden Glaubens
überhaupt nicht Bescheid wissen, dass er der vollkommene Mensch war, dessen Licht wie die Sonne die ganze Welt erhellt hat und erhellen wird und damit durch diese Schriften die Herrlichkeit und Majestät des Islam offenbart werde und derjenige, der in Wahrheit die Wahrheit wünscht und in seinem Herzen weiß und denken kann, damit er durch diese Offenbarungen Bescheid weiß, was die Wahrheit ist und damit durch diese Offenbarungen des verheißenen Messias der Glaube der gläubigen Menschen gestärkt wird und sie an Überzeugung Kraft gewinnen und damit sie völlig überzeugt davon sind, dass das Sirat-e-Mustaqim, der rechte Weg, nur der Islam ist und dass unter dem Himmelsfirmament nur ein Buch und ein Prophet herrscht, nämlich der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welcher erhaben ist über alle anderen Propheten, welcher mehr besitzt als alle anderen, welcher das Oberhaupt der Geschöpfe ist und durch dessen Gehorsamkeit man Gott erkennen und erlangen kann und wir in dieser Zeit die Wahrheit erfahren. Der heilige Koran enthält Wahrheiten, mit denen man Gott näher kommen kann, mit denen man sein Herz reinigen kann vor Schmutz und mit dem man sich von Zweifeln befreien kann und die Stufe der völligen Überzeugung erlangen kann und durch Offenbarungen dies sehen kann und damit auch bewiesen wird, dass für immer ein fester und starker Beweis und Argument für die Muslime vorhanden ist. Die Leute, die sich mit dem Islam anlegen, damit sie durch diesen Koran immer Niederlagen erlangen, die giftige Atmosphäre, die heute in dieser Welt herrscht, damit man in dieser Atmosphäre Gott erkennen kann und die späteren Generationen sich retten können, damit die heutigen Menschen und ihre Generationen sich retten können, denn in diesen Offenbarungen wird es Dinge geben, die auch die Zukunft betreffen. Doch wenn diese Ära vorbeigegangen ist und die Welt neue Dinge enthüllen wird und die Wahrheiten, die in diesem Buch erwähnt worden sind, die Welt mit ihren Augen sehen wird, dann werden diese Zeichen und Offenbarungen von großem Nutzen sein. Das ist ein Zitat aus Barahin-e Ahmadiyya, aus den ersten 4 Bänden. Und damals hat der verheißene Messias al-Islam über die Offenbarungen gesprochen, die nicht nur für jene Ära galten, sondern auch heute noch gelten werden. Und viele Offenbarungen werden in der Zukunft in Erfüllung gehen, wie der verheißene Messias al-Islam gesagt hat. Das alles, diese Offenbarungen, die der verheißene Messias gemacht hat, waren nicht für ihn selbst, sondern für die Wahrhaftigkeit des Islam, für die Wahrhaftigkeit und für den Rang des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, um diesen der Welt zu zeigen. Die Leute verschließen ihre Augen und machen Einwände, warum der verheißene Messias diese Offenbarungen empfing, in Englisch und Urdu und Arabisch und alles zusammen. Sie können Gott nicht beschränken. Gottes Wille ist es. Er tut es, wie er will, in welcher Sprache er will. Und er kann in 2, 3, 4 Sprachen diese Offenbarungen wem er will schenken. Wie dem auch sei, diese Offenbarungen sind in Erfüllung gegangen und auch die Gegner sind Zeugen davon geworden. Und man hat die Wahrhaftigkeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dadurch erfahren. Leute, die spirituelle Augen besitzen, für die ist Barahin-e Ahmadiyya auch heute noch ein Zeichen. In diesem Buch sind Zeichen erwähnt, die den Glauben stärken. Und wie der verheißene Messias gesagt hat,
Die späteren Generationen werden sehen, wie das in Erfüllung geht. Und das ist zur Stärkung der Glauben wichtig. Dieses Buch und auch die anderen Bücher des verheißten Messias al-Islam sind ein Zeichen. Die sind große Zeichen. Aber Leute, die kein Auge haben, die blind im Herzen sind, die verstehen das nicht. Die verstehen überhaupt nichts. Der verheißene Messias al-Islam hat von Gott Dinge erfahren und diese Offenbarungen erläutert. Und in Kashtianu, in der Arche Noahs, heißt es, der verheißene Messias sagt, Allah hat mir Zeichen gegeben, die nicht weniger als 10.000 in Anzahl sind. In dem Buch Nazulul Masih, das ich schreibe, habe ich nur 150 davon erwähnt, als Beweis. Es gibt keine Offenbarung, die nicht in Erfüllung gegangen ist oder nicht ein Teil davon in Erfüllung gegangen ist. Niemand wird eine Offenbarung finden, bis er stirbt, von der er sagen kann, dass diese leer ausgegangen ist. Ihr könnt sagen, was ihr wollt, wenn ihr unverschämt seid. Aber ich sage ganz offen, dass es tausende Zeichen und Offenbarungen von mir gibt, die wortwörtlich in Erfüllung gegangen sind. Und ihr werdet tausende Menschen finden, die Zeugen davon sind. Und außer dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam werdet ihr nirgendwo eine solche Wahrheit finden. Wenn meine Gegner gerecht wären, dann hätten sie ihre Augen geöffnet. Aber sie können kein anderes Beispiel nennen. Das ist nur ein Übel und eine üble Nachrede, wenn diese Menschen behaupten, dass diese Offenbarungen nicht in Erfüllung gegangen sind. Sie sollten sich ihre Aussage wieder zurücknehmen. Tausende Offenbarungen sind in Erfüllung gegangen und tausende Zeugen sind lebend, die das gesehen haben. Das ist nichts Kleines. Allah hat quasi der Menschheit gezeigt, was Sache ist. Ihr werdet dieses Beispiel in keiner anderen Zeit finden, außer in der Zeit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, dass tausende Prophezeiungen gemacht wurden und diese in Erfüllung gegangen sind und tausende Menschen das bezeugt haben. Ich weiß, dass Allah nahe ist in diesem Zeitalter und das Ungesehene offenbart und ihr werdet kein anderes Beispiel davon finden. In Nazulul Masih, und das der verheißene Messias hier erwähnt hat, das Buch, aus diesem habe ich 3, 4 ausgewählt als Beispiel. Der verheißene Messias al-Islam sagt, Ja Ahmadu, Mazat al-Rahmatu, Allah Shafatay. Schau, siehe Brahin Ahmadiyya. Die Übersetzung lautet, O Ahmad, du wirst eine Segnung bekommen, du wirst Weisheiten bekommen und es ist offenbar, dass durch mein Wort solche Wunder geschehen sind, mit denen keiner es aufnehmen kann. Ich habe viele Bücher in Arabisch geschrieben und niemand konnte sich mit mir anlegen. Allah hat dadurch mir Zunge und Herz gegeben. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über eine Offenbarung, Schau, siehe Brahin Ahmadiyya, Seite 518, 519, die Übersetzung lautet, wo hast du diesen Rang bekommen? Sie sagen, wo hast du diesen Rang bekommen? Das ist eine Lüge und wir werden dir nicht glauben, bis wir Gott nicht sehen. Doch diese Leute werden nicht glauben, bis sie sterben. Sag ihnen, die Pest wird kommen. Ihr sollt es nicht übereilen. Der verheißene Messias sagt,
Diese Offenbarung wurde vor 20 Jahren gemacht über die Pest, die kommen sollte. Diese Pest ging mehrere Jahre lang und hunderttausende Menschen starben an dieser Pest. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über eine Prophezeiung: Das steht in Brahim Ahmadiyya, Seite 243. Die Freunde von Sufa, wisst ihr, was die Freunde von Sufa sind? Ihr werdet ihre Augen sehen, die Tränen, sie lobpreisen dich und sagen: Oh Allah, wir haben den Ruf eines Rufers gehört, der sagte, ihr sollt einen Glauben stärken. Und er rief zu Gott auf und er reinigte uns vor Götzendienst und er war ein Licht, welches die Welt erhellte. Der verheißene Messias sagt, das wurde in Brahim Ahmadiyya veröffentlicht. Damals gab es weder Ashabus Sufa noch solche Menschen. Diese Brahim Ahmadiyya, das Buch ist von 1882. Das sind auch Offenbarungen von 1882. Danach kamen erst, sagt der verheißene Messias al-Islam, die Menschen nach Qadian. Und wie groß ist diese Offenbarung? Damals wurde das offenbart und niemand konnte denken, was passieren würde. Dass eine Zeit kommen würde, dass in Qadian solche aufrichtige Menschen sich versammeln, die dort versammelt sind und diese Prophezeiungen erfüllen. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, seine Offenbarung lautet, aus Brahim Ahmadiyya 243, die Feinde werden Pläne schmieden, dass sie durch dass sie das Licht Gottes auslöschen wollen durch ihre Luft. Doch Allah wird sein Licht erfüllen, obwohl die Leugner und die Kuffar dies nicht wünschen. Damals hatten die Feinde überhaupt keinen Wunsch und es gab keine Gegnerschaft, sagt der verheißene Messias. Als diese Prophezeiung gemacht wurde, gab es überhaupt keine Gegnerschaft. Niemand war gegen mich. Nach 10 Jahren nach dieser Prophezeiung kamen die Gegner und die Gegnerschaft kam zum Höhepunkt. Und es wurden Fatwas gegen mich erlassen, mich zu töten. Und alle Maulvis waren gegen mich. Und man tat alles, um mich zu zerstören. Doch man erreichte das Gegenteil. Und diese Gemeinde und diese Mission schritt immer weiter voran. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, so lautet seine Offenbarung, auch wenn die Leute dich zerstören wollen, wird Allah solche Mittel schaffen und dich erretten. Und er wird dich wirklich erretten, in der Tat retten, auch wenn die Leute dies nicht wünschen. Schaut, wie majestätisch diese Offenbarung ist, wie Allah Ta'ala wiederholt gesagt hat, dass er mich retten wird und versprochen hat, dass die Menschen versuchen werden, dich zu töten, dich zu zerstören. Aber Gott wird mit dir sein und wird ihre Pläne zerstören und dich erretten. Schaut, was haben die Leute denn nicht alles gemacht, um mich zu zerstören? Sie schmiedeten Pläne. Sie wollten mich töten. Sie wollten mich tyrannisieren. Sie erließen Fatwas des Kufr und des Mordes. Aber Allah ließ alle diese Pläne zerstören und sie waren nicht erfolgreich. Es kam ein so großer Sturm, den Allah prophezeit hatte. Ihr sollt Gott fürchten und ihr sollt die Wahrheit sagen. Ist das nicht göttliche Vorhersehung? Und wenn ihr sagt, dass die Leute haben mich beleidigt, haben mir Leid zugefügt, aber das Ismat heißt,
Allah wird dich erretten vor den großen Plänen. Schaut, auch dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde dies versprochen. Obwohl in der Schlacht von Uhud auch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verletzt worden ist. Und obwohl Allah versprochen hatte, ihn zu erretten. Genauso hat Allah auch zu Jesus sallallahu alaihi wasallam gesagt, die Gedenke der Zeit, als Bani Israel dich töten wollten und ich sie daran hinderte. Obwohl es bewiesen ist, dass Jesus a.s. verhaftet wurde und aufs Kreuz auch geschlagen wurde, aber Gott ihn errettete. Das bedeutet Israfafto. Und Wallahu ya'simuka minan nasi, dass Allah Ta'ala dich erretten wird von den Menschen. Diese 3, 4 Beispiele habe ich genannt. Genauso sind seine Bücher ein Zeichen Allahs, über die der verheißene Messias sagt, ich möchte insbesondere sagen, dass Allah mich unterstützt, wenn ich Bücher schreibe. Denn wenn ich Arabisch oder Urdu schreibe, dann empfinde ich, dass irgendjemand von innen meine Feder leitet. Und egal, ob es Urdu oder Persisch oder Arabisch ist, es gibt 2 Arten von meinen Schriften. Zum einen passiert es, dass ich ganz einfach Dinge niederschreibe und Dinge vor mir kommen und ich diese niederschreibe. Und ich muss überhaupt keine Last tragen. Aber das entspringt aus meinem Kopf und meinem Gedächtnis. Und Allah unterstützt diese. Durch seine geringe Unterstützung kommen Dinge und Worte hervor, die mir nicht schwerfallen, diese niederzuschreiben. Wallahu a'lamu. Der zweite Teil meiner Schriften besteht darin, was eine ganz besondere Sache ist, dass ich, wenn ich zum Beispiel Arabisch schreibe oder etwas schreibe und ich Dinge brauche, Wörter brauche, die ich nicht kenne, dann offenbart mir Allah diese Worte. Und durch diese Offenbarung schreibe ich diese Worte nieder. Und wie ein heiliger Geist legt Allah diese Worte in meine Zunge und in meine Feder. Und ich bin fast ohnmächtig. Zum Beispiel im Arabischen brauche ich ein Wort und ich habe dieses Wort benötigt. Und ich kannte dieses Wort nicht. Doch ich musste dieses Wort verwenden. Und Allah offenbarte mir dieses Wort in meinem Herzen. Und wie mit einer Offenbarung kam dieses Wort so in mein Herz, was ich benötigt hatte. Oder ich benötigte ein anderes Wort, welches ich nicht kannte, welches die Bedeutung hatte, dass man still bleibt in Furcht. Und Allah offenbarte mir dieses Wort in meinem Herzen. Genauso gibt es Sätze, die mir offenbart worden ist. Ich habe feste Wendungen und feste Sätze wie eine Offenbarung in mein Herz als Offenbarung empfangen. Oder ein Engel zeigt mir diese Wörter und diese Sätze auf ein Blatt Papier. Und manche davon sind wie Verse des Heiligen Koran oder etwas verschieden. Und nach einer gewissen Zeit merke ich, dass dieser arabische Satz, den ich von Allah erhielt, in jenem Buch vorhanden ist. Denn Allah ist der König aller Dinge, deswegen hat er auch die Macht, auch solche Sätze mir zu offenbaren oder solche Verse zu offenbaren, die bereits vorher vorhanden waren, aber diese offenbart er mir. Das geschieht mit dem Arabischen, aber noch eigenartiger ist es, dass ich einige Offenbarungen erhalte in Sprachen, die ich überhaupt nicht kenne, zum Beispiel Englisch oder Sanskrit oder Hebräisch, die in Brahina Ahmadiyya diese Offenbarungen erwähnt worden sind. Und ich schwöre bei Gott, der
mein Leben in seinen Händen hat, dass das die Praxis Allahs ist und dass ein Zeichen Allahs ist, das mir gegeben wurde. Er enthüllt mir ungesehene Dinge und Allah kümmert sich nicht darum, ob dieses Wort in Englisch oder Arabisch oder Sanskrit in einem Buch ist, weil das für mich ungesehen ist und unbekannt ist. Wie Allah im Heiligen Koran auch einige Dinge aus der Tora genannt hat, die aber ungesehen waren, weil für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam diese Dinge unbekannt waren, obwohl die Juden diese Dinge kannten. Das ist das Geheimnis, warum ich der Welt dieses Wunder zeige, dass ich der Welt auch die Welt herausfordere, mich im Arabischen mit mir auseinanderzusetzen, zu konkurrieren. Warum sollte ich das denn tun, wenn nicht von Gott? Es gibt viele Beispiele in den Büchern des verheißten Messias al-Islam, was diese arabischen Bücher bewirkten. Auch in dieser Zeit gibt es diese Zeichen. Es gibt sehr, sehr viele Zeichen. Ich werde nur einige davon erwähnen. Damals kam keiner, um sich mit dem verheißten Messias zu messen. Und schauen Sie, was heute die Araber darüber sagen. Eine Frau aus Palästina sagt, ich hatte den festen Glauben, dass Jesus im Himmel lebendig ist und in der letzten Ära runterkommen wird und mit dem Schwert die Umma befreien wird und mit dem Schwert zwangsläufig die Muslime, die Leute zum Islam bekehren wird. Und ich wartete auf diesen Tag. Dann lernte ich die Jamaat kennen. Durch meinen Schwager lernte ich die Jamaat kennen, der mit mir über die Jamaat sprach und mir die arabischen Bücher des verheißten Messias al-Islam und Literatur gab. In diesen Büchern habe ich viele Beispiele von Diamanten gefunden und Schmuck gefunden, das ich niemals gesehen hatte. Die Schrift, arabische Sprache war voller Weisheit und voller Schmuck und Diamanten und es war neu für mich. Es waren solche Edelsteine, die ich sah, die mir Gott erkennen ließen und ich das Bett machte. Dann schreibt Ijaz Saib aus Algerien, die islamische Lehre, die verloren gegangen war und die verkehrten Exegesen des Korans ließen mich verzweifeln und ich zweifelte daran, ob das überhaupt das Wort Gottes ist. Bis ein jordanischer Ahmadi mir die Bücher des verheißten Messias al-Islam gab. Ich las das Tafsir des verheißten Messias, aber davor betete ich und machte Nawafil und betete, O Allah, führe mich auf den geraden Weg. Je mehr ich ließ, desto mehr öffnete sich mein Herz und meine Brust und diese Worte ergriffen mich und ich wusste, dass das nicht das Wort eines Menschen war, sondern göttliche Offenbarung war. Dann schreibt Faraz Sahib aus Abu Dhabi, ich habe die Bücher des verheißten Messias gelesen, so viel ich konnte und durch das Programm von MTA Al-Hawar al-Mubashir habe ich gelernt, was die Jamaat Ahmadiyya lernt. Ich war ein unwissender Mensch und war erst sehr abgeneigt, aber als ich den Koran las und die Hadith las, dann wurde mein Herz erfüllt von Überzeugung. Ich hatte zwei Wege. Entweder sollte ich warten, bis Jesus aus dem Himmel herabsteigt und davor auf den Dajjal warten, welcher Zeichen zeigen würde. Und dann sollte ich an die Verse glauben, die gemäß einiger Gelehrten nicht mehr gültig sind. Oder ich sollte an den verheißten Messias al-Islam glauben, der das schöne Gesicht des Islams zeigte und die Schönheit des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam zeigte und ihn verteidigte. Er schreibt, ich bat Gott um Dua und betete, dass er mich leiten würde und mir den rechten Weg zeigen würde. Und ich empfand in meinem Herzen eine Zuneigung zu der Jamaat und zum verheißten Messias. Er sagt, ich habe Jura studiert und als ich die
Verse des Verheißenen Messias sallallahu las, die Qasida für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, kamen Tränen in meine Augen und ich sagte, das kann kein Lügner sprechen. Ein Lügner kann diese Verse nicht sprechen. Er kann den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht so sehr lieben. Und wie kann ein Nicht-Araber so stark und so glasklar schreiben? Ohne die Hilfe Allahs ist das nicht möglich. Dann schreibt Abbas Sahib, der in Italien wohnt, er sagt, ich konnte nicht anders als MTA al-Arabiya mir anzuschauen. Einmal schaute ich Al-Hawar al-Mubashir, als eine arabische Qasida des Verheißenen Messias vorgetragen wurde. Ein Lobgedicht, Lobeshymne auf den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, und ich schaute mir das Foto des Verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam an und aus meinem Mund kamen die Worte: Ich schwöre bei Gott, dieser Mensch kann kein Lügner sein, er ist ein Gesandter Allahs. Das kann nur jemand sein, der den Propheten und Gott liebt. Khalid Sahib aus Marokko sagt, als ich die Jamaat Ahmadiyya kennenlernte, war ich überrascht, dass der verheißene Messias gekommen war und schon weg war. Ich bat Gott um Rechtleitung und betete und las die Bücher, die arabischen Bücher aus der Webseite. Ich las die Philosophie der Lehren des Islam in der arabischen Sprache. Ich las dieses Buch mehrmals und das Thema über Gerechtigkeit berührte mich sehr und ich las At-Tablir und andere Bücher. Und es waren mehrere von Weisheiten und Segnungen und ich musste sagen, dass ich einen Schatz gefunden hatte. Umada Sahib, über ihn schreibt Hanidai Sahib, dass auf unserer Webseite jemand die Frage stellte, wie der verheißene Messias zu Maria wurde, so wie er das schreibt, und der Heilige Geist in ihm eingehaucht wurde. Er sagt, ich gab ihm diese Antwort und das Buch At-Tablir gab ihm so viel Weisheit und er freute sich, dass er die Gelegenheit hatte, die Worte eines Propheten zu lesen. Atami Sahib aus Jemen sagt, weil ich ein Journalist bin und ein Wissenschaftler bin, hatte ich mir vorgenommen zu recherchieren und ich las die Bücher auch der Gegner der Jamaat, und als ich noch weiter recherchierte, kam ich zum Schluss, dass das alte Einwände sind, und auf der anderen Seite las ich die arabischen Schriften des verheißenen Messias, die ein Wunder waren für mich. Diese arabischen Schriften waren ein Wunder und es war ein Wunder Gottes, dass der Imam Mahdi persischer Abstammung sein würde, nicht aus den Arabern sein würde, denn auch aus anderen Völkern können Propheten kommen. Und ich glaube, dass er schreibt, dass dieser Messias und die Wiederbelebung des Islam aus einem Nicht-Araber kommen sollte, weil der Islam schwach geworden war. Der verheißene Messias zeigte den wahren Islam, den die Leute vergessen hatten. Der Islam heißt Frieden, doch die Muslime streiten und bekämpfen sich und sie warten auf einen Mahdi, der mit dem Schwert kommen soll, der blutig sein soll. Aber die Jamaat Ahmadiyya ist eine Jamaat, die an den wahren Mahdi glaubt und ihm folgt. Dann schreibt jemand aus Iran, er sagt, ich bin in einer Schia-Familie geboren worden und bin religiös aufgewachsen. Ich las viele Bücher, doch der Islam, der gezeigt wurde, der ließ mich verzweifeln.
Und ich dachte, dass etwas fehlt und das nicht sein kann, denn der Islam sagt, dass viele Menschen in dieser Religion beitreten werden. Doch heute wissen die Leute überhaupt nichts vom Islam. Also wusste ich, dass es eines Reformers bedurfte und der Reformierung bedurfte. Ein Freund lud mich zu sich nach Hause und zeigte mir MTA. Und ich sah Al-Hiwar al-Mubashir und andere Programme, in welchem das Tafsir des verheißenen Messias gezeigt wurde. Und ich war sehr überzeugt und sehr angetan von dieser Diskussion. Ich hatte zum ersten Mal die Gelegenheit gehabt, im Fernsehen solche Diskussionen zu hören. Und es war sehr eigenartig, dass diese Gelehrten, diese Nicht-Ahmadis, zwar Schiiten einladen für ihre Diskussionen, aber nicht die Jamaat Ahmadiyya, sondern sie beleidigen, weil sie können gar nicht gegen die Argumente der Jamaat antreten. Die Ahmadis werden getötet, sie werden gefangen genommen und ich wusste, dass die Feinde sonst nichts können als das. Und wann immer ich MTA sehe, wird mein Glaube gestärkt. Im Heiligen Koran kann es keine ungültigen Verse geben, so wie der verheißene Messias das gesagt hat. Und ich wusste, dass der verheißene Messias den Islam liebt. Als ich hörte, dass der Messias gekommen war und Brahim Ahmadiyya geschrieben hatte, und ich wusste, was die Mission des verheißenen Messias war, und ich war überzeugt, nachdem ich die Bücher des verheißenen Messias und der Khulafa gelesen hatte, dass diese Menschen keine normalen Menschen sind, sondern den Islam wiederbeleben wollen, und die Welt braucht diese Menschen. Die Kunst und das Wunder des Arabischen des verheißenen Messias der Islam war eine goldene Gelegenheit, doch die Gegner konnten nicht dem widersprechen, dem irgendetwas widersetzen. Und ich konnte nicht anders, als an den verheißenen Messias zu glauben, denn ich wusste, dass die Jamaat wahrhaftig war. Und ich erachte es als meine Pflicht, das Tabligh zu machen. Es gibt viele solche Ereignisse, und wie ich gesagt habe, werde ich nur einen Teil davon präsentieren. Dann sagt der verheißene Messias, ich bin jene Person, die viele Zeichen bekommen hat. Gibt es denn eine andere Person, die es mit mir aufnehmen kann? Ich schwöre bei Gott, über 200.000 Zeichen sind durch meine Hand in Erfüllung gegangen. Und über 10.000 Menschen haben das gesehen. Und über 10.000 Menschen haben den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Traum gesehen. Und der heilige Prophet hat ihnen gesagt, dass ich wahrhaftig bin. Und vielen tausenden Menschen wurde im Traum gesagt, dass ich von Gott gekommen bin. Einige Menschen waren schon verstorben. Zum Beispiel Gulab Shah in Ludhiana, der jemandem gesagt hatte, dass Jesus in Qadian geboren wurde und auch nach Ludhiana kommen wird. Dieser Mensch traf mich in Ludhiana und sagte, dass dies sein Älterer ihm gesagt hatte. Und er musste Leid ertragen und sagte, dass Gulab Shah mir gesagt hatte, dass Jesus nicht im Himmel lebendig ist, sondern tot ist. Und er wird nicht zurückkommen, sondern Mirza Ghulam Ahmad ist Jesus a.s. und gleich ähnelt dem Jesus. Und im Himmel hat er den Namen Jesus bekommen. Und sagte er, O Karim Bakhsh, wenn er kommen wird, wirst du sehen, dass die Maulvis sich ihn bekämpfen werden, doch sie werden nichts tun können. Er wird in der Welt kommen, damit die falschen Dinge, die dem Heiligen Koran zugesellt werden, damit er sie beseitigt. Und dieser Besurg hatte prophezeit, dass du ihn sehen wirst, diesen neuen Jesus.
Wir sehen, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam im Traum einiger Menschen kam und ihnen Rechtleitung gab. Zur Zeit des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam gab es einige Menschen, die das Bad machten und die ihre Dinge festgehalten, ihre Ereignisse festgehalten haben. Mir Abdul Rashid Sahib radhiyallahu anhu sagt, ich machte das Bad aufgrund meines Vaters und eines Traumes, den ich sah. Ich sah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wie er auf einem Bett liegt und krank ist. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam steht bei ihm, als ob er sich um ihn kümmern würde. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam stützt sich an seine Schulter und steht auf. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hält eine Rede über die Wahrhaftigkeit des verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam. Und ich sah im Traum, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesund geworden ist und sein Gesicht erhellt worden ist. Und ich wusste, dass der Islam nun durch den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam wieder lebendig werden würde. Und nach diesem Traum machte ich das Bett. Genauso schreibt Abdul Sattar Sahib, Vater von Abdullah Sahib, ich fragte meinen Vater, dass ich nicht verstehe, ob Jesus sallallahu alaihi wasallam tot ist oder gestorben ist oder noch lebt. Erklären Sie mir das. Mein Vater sagte, er hatte einen Traum und war am Rande des Flusses Ravi und er sah zwei Zelte. In einem war der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam und in dem anderen der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam. Ich ging ins Zelt des heiligen Propheten und fragte, wie ist dieser Mensch, der sagt, dass er der verheißene Messias ist? Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam antwortete, dieser Mensch ist wahrhaftig, er ist wahrhaftig, er ist wahrhaftig. Also er ist in seinem Anspruch wahr und er sagte, dass ich dann das Bett machte. Dann sagt Sardar Karamdad Sahib, ich sah eine Straße, auf der der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam und der verheißene Messias gingen und der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagt, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagt, dieser Mensch ist von Gott, dieser Mensch ist von Gott, dieser Mensch ist von Gott, dreimal. Und ich war 1902 in Qadian und machte das Bett und sah den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam genauso wie im Traum. Wir sehen auch heute, Muhammad bin Ahmad Sahib aus Deutschland sagt, er schreibt, dass er das schon lange schreiben wollte, aber nicht dazu kam. Er sagt, ich war in Deutschland und lernte das Ingenieurwesen und ich war in Saudi-Arabien und war von der Ahmadiyyat ich kannte die Ahmadiyyat nicht. Im Jahre 2005 sah ich den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam im Traum und der heilige Prophet sallallahu und wir waren in einem Turm, in einem Minarett und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zeigte zum Mond, welcher sehr nah war und das Licht des Mondes verbreitete sich und dazwischen war ein Minarett. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zeigte zu etwas und sagte, und ich kannte diese Sache nicht. Er liebte mich sehr, er war sehr liebevoll zu mir und ich kann das nicht beschreiben. Dann ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam weg und ich wachte auf und dachte, dass ich über der Welt, über der Erde schwebe. Und ich redete nicht mit den Menschen. Ich verstand diesen Traum nicht, bis mein Vater mir erklärte. Mein Vater sagte, auch er hat im Traum den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesehen und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat ihm im Jahre 1989 ihm gesagt, dass er einen Sohn im Jahre 1979 einen
Sohn bekommen würde, und er gab ihm auch den Namen. Er sagt, der junge Mann schreibt, dass sein Vater ihm das im Jahre 2007 gesagt hat, und er war kein Ahmadi. Dann kam er auf die Webseite der Jamaat und lernte die Jamaat kennen, und es waren die Lehren, die er schon kannte, was Dajjal ist, was diese Dinge sind. Darüber hatte er schon mit anderen gesprochen gehabt. Dann schreibt er mir, als ich die Bücher des verheißenen Messias las, weinte ich. Jedes Wort kam in meinem Herzen. Das ist ein solcher Schatz, den zu beschreiben mir schwerfällt. Die Lehre der Jamaat ist erhaben. Die Jamaat stellt die wahren Lehren des Islams dar. Zum Beispiel die Diskussion über Gültigkeit und Ungültigkeit einiger Verse. Und die Jamaat des Verheißenen Messias al-Islam ist es heute, die diese Lehren hat und präsentiert, die in der Zukunft den wahren Sieg erlangen wird. Ein Freund aus Damaskus sagte, Rizwan Sahib, er sagt, er studierte Mathematik und IT und lehrte auch den Heiligen Koran in Damaskus. Er sagte, er hat die Religion selbst gelernt und wollte Allah erfahren. Und sah im Traum, dass der Heilige Koran das Wunder ist und du wirst alles in dem Heiligen Koran finden. Als ich den Heiligen Koran las, sah ich eines Nachts im Namaz und rezitierte den Heiligen Koran und war sehr und fürchtete mich sehr, dass ich den rechten Weg haben wollte. 2 Jugendliche klopften an meine Tür und fragten mich über Qadianiyat. Ich las aus einem Buch gegen die Jamaat und ich empfand und ich schloss dieses Buch und sagte, ich glaube, ich mache einen großen Fehler. Ich habe diese Jamaat nie kennengelernt und erzähle euch etwas, was ich nur vom Hörensagen her kenne. Dann lernte ich einen Ahmadi kennen, der mir die Bücher des Verheißenen Messias gab. Er gab mir die Philosophie der Lehren des Islam. Ich las dieses vollständig und empfand, dass diese Person wirklich den wahren Islam präsentierte. Er hat den Islam selbst erfahren. Er ist ein Mensch Gottes. Und das Thema über die Offenbarung Allahs hat mich sehr berührt und dass diese noch nicht zu Ende gegangen ist. Denn ich hatte vor 6 Monaten einen Traum gesehen, wie ich vor Gott trete und das Licht Gottes ist überall. Und Allah sagt, Ataytuka al-Zara, Dar al-Waqi. Das heißt, ich habe dir ein Schloss gegeben, bei dem du dich sicher fühlen kannst. Ich wusste nicht, was damit gemeint war und fragte auch Gott nicht, weil ich mich schämte. Ein Engel kam zu mir und er hatte auch Waffen bei sich. Und dieser Engel sagte, sag zu deinem Freund Basit, er soll sich mit La ilaha illallah verbinden. Ich las alle arabischen Bücher des Verheißenen Messias al-Islam und seine Worte hatten eine wundervolle Wirkung auf mich und ich machte Istikhara und hörte ein Gebet, einen Vers des Heiligen Koran. Abdam min ibadina.
Und ich hörte sah zum zweiten Mal den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, welcher mir sagte, nur Mirza Ghulam Ahmad alaihi salam kann dich erlösen von den fürchterlichen Sachen der Welt. Unser Muballigh Abdul Malik schreibt, dass er zum Tabligh in ein Dorf in Afrika ging und dort waren Jugendliche, die sich dagegen stellten und man versammelte die Menschen und ein Sturm kam und auf einmal kamen Wolken und ein Sturm und großer Regen und das Programm von diesen Menschen wurde zerstört und die Leute empfanden, dass das eine Wut Allahs war, weil diese Menschen die Leute davor abgehalten hatten, die Jamaat im Programm der Jamaat beizutreten und viele Menschen 40 Menschen machten das Bett. Dann in Nigeria, in einem Dorf, gingen einige Menschen, um Tabligh zu machen und die Leute stellten sich dagegen. Ein Jugendlicher sagte nach einiger Zeit, dass er Gott angebetet hatte, wenn diese Menschen nicht wahrhaftig sind, dann sollst du ihnen Leid zufügen. Doch wenn die Ahmadis wahr sind, dann sollst du ihren Gegnern Leid zufügen. Und er sagt, ich sah nach 5 Tagen, dass unter den Gegnern 2 Leute sofort starben. Und ich wusste, dass die Jamaat wahrhaftig war und nahm die Jamaat an. In Burkina Faso sagte man dem Rabbi, dass es seit einiger Zeit nicht geregnet hat und man machte das Namaz Istisqa dafür und betete dafür. Als man den Leuten bekannt gab, dass dieses Namaz berichtet werden würde, da hielten sich die Nicht-Ahmadis fern und er sagte, ich betete in dem Namaz und sagte zu Allah, O Allah, du sollst uns Wasser geben, du sollst uns Regen geben und ein Zeichen geben. Allah erhörte die Gebete der Kinder und der Erwachsenen und es regnete und wir gingen zum Tabligh und als wir zurückkamen, wussten wir, dass ein Regen gekommen war und dass eine Segnung von Allah gekommen war. Viele Nicht-Ahmadis und Christen waren sehr gerührt davon und 90 Menschen machten das Bett. Der verheißene Messias al-Islam sagt, unsere Jamaat sollte einen lebendigen Kontakt zu Allah haben und sie sollten dankbar sein, dass Allah mit ihnen ist und dass Allah ihnen Überzeugung gegeben hat und viele Zeichen gegeben hat. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir einen lebendigen Kontakt zu Allah aufrichten, einen Kontakt, der uns allen ermöglicht, die Zeichen Gottes zu sehen und unseren Glauben zu stärken und auch die neuen Generationen und dass wir auch die Kraft bekommen, in die neuen Generationen dieses Leben einzuhauchen, dass wir Gott erkennen, dass wir den Sinn des Bets erkennen. Möge Allah auch in unseren Generationen diesen Glauben stärken lassen. Es gibt eine traurige Nachricht. Ich werde 2 Janaza verrichten nach dem Jumma. Das erste Janaza ist von Herrn Raziuddin Sahib, Sohn von Ibn Muhammad Hussain Sahib, welcher am 8. Februar 2014 in
als er von seinem Haus rausging, um zu arbeiten, wurde er Shahid gemacht und ermordet in Karachi. Seine Frau war auch mit ihm. An dem Tag war in Karachi, wurde gestreikt und seine Frau sagte ihm, sie sollten nicht zur Arbeit gehen, aber er war bereit für die Arbeit. Er ging raus und zwei unbekannte Menschen kamen auf dem Motorrad und feuerten auf ihn. Und er war verletzt und sein Neffe war bei ihm. Seine Frau kam und ging mit ihm ins Krankenhaus. Die Ärzte versuchen ihn zu behandeln, doch er verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war der Sohn von Muhammad Hussain Mukhtar Sahib. Seine Familie war ursprünglich aus Kashmir und zwei Busurgan hatten das Bait des Messias Islam gemacht und das Tabligh gemacht. Fateh Muhammad Sahib, der Urgroßvater des Shahids, nahm die Jamaat an. Sein Großvater hieß Mukhtar Ahmed Sahib und sein Vater war Muhammad Hussain Mukhtar Sahib. Nach der Gründung von Pakistan gingen sie nach Kotli und seit 1992 wohnten sie in Karachi. Er war ein Angestellter in einer Firma, er war 36 Jahre alt, ein sehr aufrichtiger, liebevoller Mensch, der mit allen sehr gut umging. Er liebte das Khilafat und respektierte das Nizam-e Jamaat und stritt sich nie mit jemandem und hatte niemandem Leid zugefügt. Er wünschte sich das Shahadat und sah im Traum vor einigen Tagen, dass jemand ihn angreift mit einer Axt und er wacht auf. 2 Tage vor dem Shahadat am 6. Februar sah seine Frau, dass sein Mann Shahid wird und sie sagt, sie ging in dem Traum zu ihren Eltern und sah auch dort das Janaza ihres Mannes. Der Vater des Shahids hatte auch im Traum gesehen, dass der große Sohn zu ihm kommt, der ältere Sohn, und sagt, du hast 17 Tage Zeit. Der Shahid war Musi und machte das Duty mit den Khudam, war ein sehr aktiver Mann. Sein Vater ist 80 Jahre alt. Seit 4 Jahren ist er auch gehbehindert. Er kümmerte sich um seine Familie. Sein Bruder hat auch Drohungen bekommen, weswegen er dort wegging. Dann hatte auch er Drohungen bekommen. Seine Eltern, dann seine Frau Nusrat Jabin Sahiba und Kinder Atiyatun Nur. Er hat eine Tochter, Atiyatun Nur, hinterlassen. Das zweite Janaza, möge Allah die Ränge des Shahids erhöhen und auch seinen Eltern und seiner Familie und seine Tochter beschützen und ihnen Geduld geben. Das zweite Janaza ist von Dr. Khalid Yusuf Sahib, welcher am 7. Februar 2014 in Fazl Umar Krankenhaus in Rabwa im Alter von 46 Jahren verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Sahib war Musi und er ist im Behishti Maqbara begraben worden. Sein Vater war Sayyid Muhammad Yusuf Sahib, Amir von Nawabshah, der in 2007 in Nawabshah umgebracht worden ist und Shahid gemacht worden ist. Er hat 3 Söhne und eine Tochter. Möge Allah die Ränge des Verstorbenen erhöhen und auch seinen Kindern Geduld geben.
und sie beschützen. बड़े अच्छे डॉक्टर थे Er kam hierher nach der Schahadat von seinem Vater und war ein sehr guter Arzt, hat viele arme Menschen behandelt und gedient. Dann ging er nach Rabwa सलूक होता था im Fazilmar Krankenhaus und arbeitete sehr gut, अस्पताल में दाखिल हुए हैं hatte eine sehr liebevolle Bindung zu den Patienten. 80 मरीज उन्होंने Er musste ins Krankenhaus, बड़ी खिदमत का जज्बा रखने वाले er war krank दर्जात बुलंद फरमाए und hat trotz seiner Krankheit auch 80 Patienten behandelt an dem Tag. Möge Allah seine Ränge erhöhen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر